76 Aufrufe. Für den Videomanager. Alles klar. Warte, ich pausiere mal kurz. So Leute, jetzt haben wir, was geklappt. Da loggen wir uns erstmal meinen Account ein. Oh, jetzt habe ich meinen Namen noch falsch geschrieben. Also das denkt man super. Heute erfüllen wir einfach Wünsche, weil ich da Bock darauf habe. Ja, jetzt sind wir. Also, ich muss ein die Charlie steht YouTube aus. Ah, ich schaue uns YouTube an. Ich glaube, 12 Leute, ja. YouTube an, sagt, hey. So, klappt so. Oh, ich habe schon wieder 12 Nachrichten, voll übertrieben. Wieder stand jetzt auch. Nee, du bist das. Oh, danke. Ich halte dich. Oder wenn du mir coole Sachen schenkst. Leute, meldet diese Person. Luisa 1, 2, 3, auch schon Engel. Ja, die hat erstmal geschrieben, ich kenne deinen Pass. Ja, sag doch, ich hätte dich. Oder wenn du mir coole Sachen schenkst. Richtige Bedrohung. Das ist richtig dumm. Ja, ich bin mit dir zusammen. Simon, sag doch bitte ein Spiel. Bitte. Aber was für ein Spiel überhaupt? Ja, das Spiel soll. Keine Ahnung. So, ist wieder hübsch, danke. Ich kann das Video. Meinung zu YouTuber. YouTuber-in. YouTuberinnen, meinst du? Weißt du? Ja. Also stell dir mal einen Kanal vor. Aber nee, Vanille-LP. Das ist meine Cousine, die macht gute Infos. Also abonniert diesen Kanal, falls ihr auch mal nichts wollt, dann meldet euch bei ihr, weil sie ist sehr nett. Ah, gute Cousine. Ja. Dann mach ich noch. Okay. Diesen Kanal grüßen. Das ist was von mir. Also ich kann mal ein Video zeigen. Ups. Ah, okay. Julia hat auch YouTube. Nein, das höre ich nicht mit YouTube auch. Und ja. Das war ein Prank. Ich sage, das ist das Video. Und so. Jetzt kann diese Dummheit nicht laden. Egal. Und ja. Ich danke euch noch für den Love. Und ja. So. Keine Ahnung, wenn ich mit dem Video fertig bin, dann dauert es so, ja, 10 Minuten, 5 Minuten und dann ist es fertig. Gar nicht lange, finde ich. Juli, schick mal dein Intro. Ich hab keins. Dann kannst du noch einfache Videos ohne Intro davor. Ja, ich kann keine rüberschicken, also ich kann dir keine machen. Ich würde es auch richtig gerne machen. Also Leute, ihr habt gehört, wenn ihr Intros habt, also für mich auf dem Computer, dann sagt mir bitte Bescheid, wie ich die eben gemacht habe. Ich brauche unbedingt Intros. Ja, ich nehme das ganz kurz mal an. So. Und Leute, macht bitte Lux. Und ja. Keiner sagt einfach mal, hey YouTube, alles klar läuft heute. Wie ist deine E-Mail-Adresse auf YouTube? Das sag ich doch nicht. Hast du irgendeine ausgedacht oder ist es deine richtige? Das ist meine richtige, darum soll es keiner wissen. Hast du jetzt verstanden? Ja. Ich sag von meinem Handy und von meinem Mutter auf dem Handy. Also die gleiche. Nein, das sagst du ja nicht. So, endlich. Also die Schuhe habe ich schon viel zu dumm. Ja, Leute, also morgen ist wieder Schule. Das heißt, ich kann morgen wieder nicht viele Videos rausbringen, aber ich verstehe euch nicht. Und ja, boah, das ist so eine Fliege. Die nervt aber.